Go to Marius. Wir sind als Christen nicht einmal lecken mutig und dort ist gleich auch verständlich. Ein von den Dingen, wo mir Mut merkt, war mir dort nicht so schien als eine Geschichte lesen, wo dann mir wirklich rütfordert. So ein von den Dingen, wo für mich für ein mutlos merkt, ist, dann hat mir gemerkt, eine Sinnerschule oder was anderes, und dann fällt sich dort so, dort habe ich nicht geholfen. Und dann muss ich das zufrieden sein und Gott dort eine Hand geben. Und ich kann eine Geschichte hören, ich sehe, ich will einmal kalt vertalen, vielleicht merke ich erzählen von Jüngern dort Mut. So in Frankreich, und in 1921, wir haben Prediger. Und das Prediger, der hat sich vorgenommen, dass er würde sein Leben handgeben, zum alle Soldaten, was er können, von Gott anreden, für den Kirchen angehen. Und zu der Zeit wir noch nicht alle Mann mit der Bibel empfohlen, so die Bibel lesen wir schwierig. Und ich weiß, wir können von der ersten Nacht nicht verstehen, aber wir. Und das Mann, der kauft Bibeln, und dann reisen rum, und die Bibeln aus, aber der jäuft keine Bibel fort. Der will mit Menschen reden, solange man die nicht schwierig wird, und wenn er in die Bibel will, dann verkauft er die. Und ich finde das interessant, ob wir denn seine Meinung dort, er will weiten, dass Menschen interessiert genug werden für die Bibel, so wenn er mit Geld geben, dann jäuft er die hier in der Bibel. So, das Mann, und in 1921 im März, fährt er an eine ganz unterste Seite von Frankreich rum, und er fragt einen General beim Quartel, der kommt mit seinen Marine-Soldaten, die Soldaten, die mehr abfahren, reden, für die losfahren. Und die kriegt Freiheit, mit diesen Männern reden, und der stellt sich fair, und der redet von Gott an, und der beißt die Bibeln an. Und dann kommt ein Soldat fair, und dann sagt er, ich will sagen, hier in der Bibel, aber ich habe kein Geld. Und der Prediger fängt dort, der Mann meint das ernst, so der sagt, okay, ich will dir eine geben. Und so Frau dort, der den Soldat die Bibel ja lacht, der den ut, und sagt, sitz, wo du bist, ich kann deine Bibel aufgehen ohne Betul. Und dann sagt der Prediger, du kannst mir da wahrlich drei geben, wenn man nicht, dann heute du hast gestohlen. Der Mann sagt, nope, du bist dumm genug, was zu mir geben, so die Bibel ist meine. Der Prediger ist verblüfft, und er weiß nicht näher, was er soll tun. Und den sagt man, die werden mit verrutscht. Willst du endlich seine Wirt, was er top gerupt hat, dann sagt er zu diesem jungen Mann, pass auf, das ist ein schreckliches Ding, an dem Leben in Gott seine Hände vor. Mit dort verlässt der Prediger, und diese Soldaten waren den nächsten Tag am Schatten abgestoppt und fahren am Meer. Der Soldat braucht die Bibel, zum die Blätter rücken, zum sogar merken davon. Und jedes Mal, was der da tut, fragt er sich und sagt, wow, wo dann wir der Prediger? Ich kann die Bibel aufgehen. 2 Monate vergehen, und dann kriegen die den Nachricht, dass die Kirche los. Und wenn es die Nachricht gegeben wird, dann ist man diese Soldaten, das Angstgefühl lebendig geworden dort, wir können morgen tot sein. Und das Mann, der jetzt schlupen, aber der kann nicht schlupen, wenn er nicht seinen Verstand dreht, bloß das Wort. Das ist ein schreckliches Ding, den Leben je Gott in Hängen voll. Und dann nimmt er seine Bibel frisch für den Tag. Und er flottert aus Angst, wenn er weiter dort durch Verdammnis an der Buch. Aber er merkt seine Bibel auf. In Johannes 3, und er liest du von 17 wieder. Und er bekehrt sich. Nächsten Tag wird er verwundet, sehr schlimm verwundet. Und er wird trägt nach Frankreich in einem Hospital geschickt. Und er erst bei 2 Monaten Zeit zum Bibel lesen. Gott verändert den Mann sein Hort. Während dieser Monaten vorbeigehen, hat das Prediger eine sehr schwere Zeit. Der fühlt sich so angeschmiert mit dem Erlebnis.
Der junge Mann im Hospital, der schreibt in seine Bibel, nein, wer ihm die Bibel gegeben hat, oder wem der aufgehoben hat, wo, wann dort passiert ist. Und dann schreibt er noch ein paar interessante Wörter und stirbt. Der Prediger geht an dasselbe Dorf am Restaurant nennen, und der macht dort alle Bediener an den Mut so erlegt. En wils de is jitten haven betoelen wel, dan jette nu de kost en de früh bij de kost, de scheel de troe. En dan vraagt de prediger deze früh en zegt, wat is los, kan ik voor die beten? En dan zegt de früh, we hebben veel werk mijn jong begroefd. Der wird mehr. Hij is verwund en dan een trein gebracht gestorben. Dann sagt er früher, aber das geht eine Träge nodig. Und dann geht der Hänger, kommt, holt die Bibel und wies dem Prediger die und sagt, ich habe keine Ahnung, wo der Bücher hat. Aber der ist im Frieden gestorben. So viel Mut. Weil wir uns Christen so da haben wir schon wieder. Ich habe keine Ahnung. Wo ich das jetzt, ob er mir das. Und ich fand mir mal so, dort von der Bibel reden, Christen und all diese Dinge, die sind so altmodisch oder so langweilig. Ich kriege schon mal den Eindruck, dort ein Teil von uns, wir wollen die Zeit bloß, wenn wir machen. Wir lesen die Bibel nicht mal, wenn wir glauben unbedingt, ob wir wollen mal alles, was du bist. Ich bete, doch Gott uns wird Mut geben, Christen zu sein, 24 Stunden am Tag. Weil das Evangelium predigen, krijg nog boer. Erswoer, als ersweer, die leert nog opnieuw. En dat ligt aan ons. Wil wel mensen geloven, wanneer niet gepredigt wordt. Maar bloß mal, wenn ich mal lese mal erst op de Bibel, ob er da erst wordt. Wir haben uns Sonntag eine Anführung gemerkt an dieser ganzen Bundgeschichte. Wir haben uns bemerkt, wo grässlich so fein der Garten Eden wir und uns jankert alle durch zu treiben. Wir wollen Dinosaurier holen, wir wollen, wo wir da mit dem Boot schlucken, dort fein köstlich wird sein. Weißt du, was köstlich meint? Das meint cozy. Wir wollen nicht gleich mal einen großen Grizzly-Taub schlucken, dann wollen wir nicht mal mehr draus bringen. So, wir haben uns alle Sorten interessante Dinge vorgestellt von wo schön der Garten Eden ist. Wir haben uns aber auch ein klein bisschen nachdenken an wo schlecht die Folgen wären von dem ersten Bund brechen. So, wir haben uns so abgeschrieben, dort Säuerkartoffelfood wir dort für die Früh, weil die auch den Kinder haben, dort wir die Morninger tun sein, für den Morgen wir dort ja Schätzschwar schaffen, und Ankrüt auf dem Fleck, und dann noch zu gute Latz storben. Und dann haben wir uns bekeckt dort, so wie das wir wollten, der nu kommt vom Garten Eden, Eierhursam, der sei wie von der nach jeder Tag. Und dort ist diese lebende Botschaft, wo uns einmal weiter diese Geschichte denken haben, dort, hey Jungs, Adam hat gesündigt und wir sind noch einmal Part von dieser Geschichte. Wenn wir von der an unseren zweiten Bund nennen, dann, wenn jeweils die Kinder dort taubfuten und sagen, dass die hier alles zu dieser Geschichte, aber ich glaube unbedingt, dass du erst, wir kennen das an zwei Teilen, so von der, wo wir dort nennen, der Pacto, Adamico.
Und dort ist der Bund, oder dort ist eigentlich mehr eine Geschichte aus dem Bund, aber wir wollen uns das bechecken von der anderen Seite nur im Sinne von, was hast du dort für Folgen gebracht, mang uns von dir. So, Adam, wir ganz unbedingt, der erste Mann, das ist der Mann, was Gott mögt, von Blut, und dann sind früh von der Rab, oder wenn es einmal den Namen von der Seed bei Adam, und Böden früh, und dort wir gescheit fern, dort wir die ersten Menschen haben gesündigt. Wir wollen uns so kennen mit so eine Grafik hier so merken, so von Garten Eden wird rückgestoppt. Also, das wie hier dann nur die dort verbotene Land, was wir dort Moses dort nennen. Und dann weiter wie die Geschichte, wenn wir 1. Mose wieder lesen, dort die Folgen, oder wo der Mensch hat sich verhält, von hier und wieder, but 1. Mose Kapitel 6, ist so busig, so schlimm geworden. Also, vielleicht würde wir sagen, dort, Sinn ist nur ein Part von der Welt, die Innozenz hier, was wir weiten, was im Garten irgendwie als führt und was dann nicht alles passiert. Wer weiß, wie lange das geht, aber die Sünden voll ab Menschen so schlimm wird. Ja, was? Wie lange geht dort ein Kapitel? So, wenn wir an 1. Mose sind, dann 1. Mose 1 und 2 als Schöpfung, dann 1. Mose 3, was saß dort fashion als wo, jetzt dort all so busig, lach an. Wir fingen dort endlich fort, nur dem, habe ich die Geschichte von Kain. Und manchmal so durchregnet, das geht nicht so lange Kinder haben. Und wir wissen nicht von, wie groß Kain wir bei seinem Bruder dort schlug. Aber wir muss sein, die Jungs wären zwischen 20 und 30. Da meint so viel, dass unsere Menschheit von der Welt an 30 Jahren weiß all, die wahre Natur von den verdorbenen Menschen sein hat. Okay? Und ich weiß dass Morden als man uns hier, wegen der wird hier in der Kirche sind, vielleicht mit so weit auf. Aber Mord ist Part von unserer Weltgeschichte. Und das hat zu tun mit, dass die Sünden voll mög alles zwei. Von kein seine Geschichte, but 1. Mose saß, ist doch eine ziemliche Zeit. Wer weiß, wann 1. Mose saß passiert? Die haben alle eine Ahnung, was da passiert in 1. Mose saß, nicht? Wer weiß, wann die Geschichte war? Noah, der soll einen Schatz gebühren. Okay, so wann wir Noah sehen, wann passiert die Sintflut? Von ungefähr 1500 Jahre, okay? Wir mal reinrechnen, 1500. Mit weniger, merkt vielleicht bei 1000 Jahren nicht so viel Leute. Aber wo ich hin will, ist, dort die ersten 1500 Jahre von der Menschengeschichte ist so Kartoffelfut am Sinn von der Geschichte sagt uns, Adam und Eva starben irgendwann drin und dann herrscht Sinn und dann sogar ein Bruder, der schlägt seinen Bruder tot und dann von daher bloß lachen. Wenn je will, dreht man mich auf nur 1. Mose, Kapitel 6. 1. Mose 6. Und du willst lesen, Vers 5 bis 7. So 1. Mose 6, von Vers 5 bis 7. Du sagst, das ist das. Der Herr sagt, dass der Mensch soll Beis ab ihr, dass die Menschen soll Beis ab ihr werden und dort ihre Gedanken bloß den Tiet Eva schlechte Gedanken wird. In dem Herrn, der dort Leute, dort hat Menschen ab ihr gemerkt.
haben wir dort Säuerschuld. Und er sagt, ich war diese Menschen, die ich gemerkt habe, von ab der Erde utroden. Ich war Menschen und alle Tiere und Vögel utroden, so schuld als mir dort ich an gemerkt hat. Aber Noah, wie Gott ungesehen beim Herrn. Wo schlimm wir dort an 1. Mose saß. Okay, so der Mutstock ist nur klar beschrieben. Der Mensch hat wir so deep an Sinn, dort Gott sagt, nichts noch. Ich finde da unsere Welt, die sind schwierig, also was ich dort verstehe, schwierig zu begreifen im Sinne von, wo schlimm da wirklich wird. Wir finden aber, wenn wir unsere Welt von der betrachten, ähnliche Sachen, wo wir als Christen uns so anmächtig gegenüber fallen. Das sind Dinge, die in dieser Welt passieren. Wir können nur nicht mehr denken, wenn dann jeder uns hat. Das sind so schrecklich viele Dinge, die in der Welt passieren, mit Eierrechtigkeit heute. So viele Dinge, die durch zu spät kommen, so viele Menschen ihre sinnliche Entscheidungen. Du hast so viel Drogen, so viel Mord, so viel, was immer wie will. Wie kann, was das meint, dass die Welt ist zwei? Wir wissen aber nicht ganz genau, wo zwei, dort zu der Zeit wir, nicht wieder aus dem Mord schlimm sind. Wenn wir direkt nur 1. Mose 6 gehen, in die erste paar Vers lesen, du sagst, was es ist. 1. Mose 6, Vers 1, und ich lese du wieder. Als die Menschen sich ab ihr vermehren und sie Dächter haben, nehmen die Sehens von der Jette so einem alles von den Menschen aus an Schmackleuten und befrieden sich mit denen. Und der Herr sagt, ich will den Menschen nicht ab einmal leben lassen, hei ist doch Fleisch. Ich will 120 Jahre leben lassen. Zu der Zeit in der Gluta wären nur eine Philiten ab ihr, die durch Nukum wären von den Sehens von der Jette und Frühmenschen. Langträg wären dort Saarstärke und hoch ungesehene Männer. Die Vers 3, als du so ein bisschen waschen, und dort ist ein Aufschaltungs vom Allanu. Aber du lebten Menschen gescheit lang, und dann im Vers 3 sagt dort, und der Herr sagt, ich will den Menschen nicht ab einmal leben lassen, er ist doch Fleisch. Ich will 120 Jahre leben lassen. So wir merken dort wir gradual, und wir nicht ganz von Anfang an so schlimm, als was dort in 1. Mose 6 beschrieben wird. Aber dann haben wir ein Bild von dort Schlachtet. Also, der Sinn, der wird immer mehr und immer mehr. Und ein Ding, was ich hier gleich noch bieten ist, du hast keine Erklärung an diese ersten 6 Kapitels für wieso. Nicht wieder aus dem Sinn von Adam und Eva. Also, durch Verzweigung in den nächsten 5 Kapiteln sind bloß die Geschichte von wo zwei das. Und wo dringend Radung fehlt. Dann bleibt uns das erste Bund zu bechecken. Okay, so wenn du mit Adam zu tun hast, dann fehlt uns dort zu beschreiben am Licht vom Neuen Testament. Was wir Adam, was ist dort für ein Bild oder was haben wir davon lernen? So dazu werden wir in 1. Korinther Kapitel 15 gehen. 1. Korinther 15. 1. Korinther 15. Vers 45. Das erste Engel von diesem Vers sagt, so es geschrieben steht, war der erste Mann Adam eine lebende Säule. Ich werde nun noch unsere plottische Übersetzung lesen.
wo du sagst, so ist dort geschrieben steht, der erste Mensch Adam wird eine lebende Säule. Okay? So, wir fingen dort Adam wie eine lebende Säule. Aber wovon eine Sorte lebende Säule? Was hat Adam für besondere Ansicht? Ich habe ja alle Geschichte. Was macht du nicht noch geschrieben, wie dort Adam wie die lebende Säule? Der wie ein Sinnfall. So, Gott hat Adam gemerkt, eine lebende Säule, dann hat er gesündigt und dann kriegt er diesen Strafsadel mit, wo du siehst, gestorben. Dann fingen wir aber an den Salienforsch, in 1. Korinther 15, 45, dort der letzte Adam war jetzt der lebendig mehr. So, interessanterweise schreibt Paulus du nicht an den 1. Korinther 15 gleich so, Adam wie eine lebende Säule, aber der war gestraft mit Sterben. Aber der Schrift du hängt an, was sehr interessant ist, wo dann sagt, okay, in Christus, oder der letzte Adam, der war der jetzt der lebendig merkt. Espiritu vivificante. Also das ist der Gesundmerken von der Struf. Und das ist ein so schmackes Bild, wo wir noch wel ein klein bisschen mehr Details bechecken. Wir wollen nur Römer Kapitel 5 gehen. In den Zeichen will ich aus Hausaufgaben mit dem Haus nehmen, Römer Kapitel 5 ganz zu lesen. Das ist das Kapitel, wo du so Adam und Christus verglichen hast. Wir wollen aber nur den Mittelpunkt gehen von diesem Kapitel, wo dort sagt, Römer 5, 18, sagt, so ist der eine Mensch seine Sinn, der Verdammnis über alle Menschen gekommen ist. Und dort für uns würde so das Denken haltbar sein, von wo kommt alles Schlechtes her, was wir sein. Wenn wir dann auf Spanisch lesen, dann sagt er, así que, como por la transgresión de uno, vino la condenación a todos los hombres. Das Schlechtet, was wir von dir sein, als Frucht von der Sinn vom Garten Eden. Und wir sind hier dann nu aber in Progresso. So Gott mögt in Gerecht an 1. Mose 6, wenn wir schlimm geworden. Gott sagt nicht noch, weil wir mal Wutter schicken und alles versuchen, dann wir vom Nien anfangen. So dann habe ich hier so ein Mann, wo du Noah heute, und dann jede Schicht war los. Wenn wir die Frauen, was ist mit dieser ursprünglichen Lehre vom Garten Eden passiert, dann würden wir sagen, okay, die ist noch einmal. Aber bei uns muss die Frau überrascht werden. Man ist ja nicht weit, was passiert ist. Und ich finde, dass der Römerbrief wird geschrieben an Menschen, wo du sehr wahrscheinlich nicht mehr die ganze Adam und Eva-Geschichte klar werden. Dann ist das so Antwort. Und wenn jemand will nicht das merken, dass man erst einmal über Gott reden, dann fragt er mal, wo kommen alle Weise von auf dieser Welt her? Und die meisten Menschen werden sagen, ich weiß das nicht. Erklärt er das doch. Gott hat einen Bund gemerkt im Garten Eden. Gott hat gesagt, den Baum, den looten wir doch. Aber wir wollen nicht, dann gehen wir plagen in Eden. Alles ist weg. Der Tod herrscht. Wollt ihr dort, wie nicht bloß das Sterben, der Tod, der bringt so schrecklich viel Folgen, wo wir nicht aus Sinn beschrieben, wenn wir haben uns dort nicht gelehrt, dort Schlechtes, was in dieser Welt herrscht, mit Sinn zu begegnen. Ich glaube, wir sollen uns dort mal lernen, noch wiederzunehmen, dort sogar, wenn wir ein kranker Mensch sind. Dann sollen wir uns die Gelegenheit nutzen und sagen, weißt du, wieso du krank bist? Nee, ich weiß das nicht. Das ist nicht wegen so viel Zucker. Vielleicht ja. Das ist bloß wegen Adam hat hier sündig. Und du bist in sie Nuku. Dort schält an die Udre. Von Adam habe ich eine sinnliche Natur geerben.
und wir sind zu blöd, davon zu reden. Wenn wir im Psalm Römer 5, Vers 18 und 19 lesen, dann sagt du aber was sehr Hoffnungsvolles. Und ich muss unbedingt mit Juntob lesen, wenn wir kennen nicht an der Trüher Leute von Sinn stärken blieben. Dort sagt du, durch Adam seine eine Sinn herrscht der Tod über allem. Aber die sich Gott seine große Gnade und Gerechtigkeit schenken lassen, sollen am Leben durch Jesus Christus herrschen. So ist durch einen Mensch seine Sinn der Verdammnis über alle Menschen schäumt. Gerut so schäumt durch einem seine Gerechtigkeit der Reich Vorjung für alle Menschen. Hier so, also so einfach topgeführt, und wir wollen nicht sein. Amen, war ein Höchstwort. Adam brachte Sinn an, Christus brachte Rettung. Ich glaube aber, wir sollen hier noch ein paar Dinge mit bieten, um uns dort lebendig zu machen. Und wovon Circunstanzen sind Umstände. Und wovon Umstände bringt Adam seine Sinn? Alles wie Fang. Ja? Adam, wir gerutzt gemerkt, da wir an dessen perfekten Garten, da wir alles schein so schön auswahren können. Du wirst nicht mal mägen, und nicht maschen, und nicht fliehen. Und dort ging es so schön. Und du, diese Circunstances perfektas, würde ich dort nennen, diese Umstände, vollkommene Umstände, versündigt Adam sich. Und er ging dessen mal, was er nicht soll, aber wir eine Entscheidung. Jesus, seine Vollkommenheit, der ist so anders. Jesus ging auf diese Erde, nicht an die perfekten Umstände. Jesus ging auf diese Erde, geplagt von Sinn. Jesus ging auf diese Erde, geplagt mit Versuchung. Jesus ging auf diese Erde, geplagt mit Weide und Not. Und Jesus dreht das Bild an. Jesus ging durch das Leben mit einem sinnlosen Leben. Ganz treu und herrlich mit dem Tod. Und Jesus verwechselt die Geschichte für immer. Wenn Krieg so, als du das nicht verbieten kannst, Adam sie nur kommen zu sein, Krieg so, als wir leben für die durch an Jesus Christus. Vers 19 sagt, so ist der ein Mensch sein Ungehorsam so ist der einen Mensch sein Ungehorsam sein Fehler zu Sünde geworden, so waren durch den einen sein Gehorsam sein Fehler gerecht gemacht. Also, dort kann der Geschichte umschreiben. Und wie kann Platz sein von dort? Im 20 sagt er, dass Gesetz wird gegeben, dass der Sinn mehr vandaag kommen soll, aber wo der Sinn toeneemt, wie immer noch mehr genug. Dort so als der Sinn am Tod herrscht. Gut so soll die Gnade und Gerechtigkeit durch Jesus Christus, unseren Herrn, zum ewigen Leben herrschen. Der Bund, was mit Adam anfing im Garten Eden, hat schreckliche Folgen. Sterben und all das, was du mit bekämpfst. Du hast aber eine große Hoffnungsbotschaft an das Saljet. Dort, ja, wir haben Adam seine Folgen mitgeerben, aber Jesus kann uns dort Leben verändern. Wir wollen nicht zurückgehen in Römer 5 von Vers 12, dann werden wir durchlesen, der erste von Vers 12 bis durch 17. Du sagst, das ist es. So ist der ein Mensch, der Sinn in der Welt hineinkommt, und durch den Sinn der Tod, so hat sich der Tod über alle Menschen gespreut, weil sie alle sündigten. Der Sinn, die in der Welt, euer dort Gesetz gegeben wird,
Aber er hat gesagt, scheinen wir nicht dort bestimmen können, was sind wir. So ist dort auch wir, der dort herrscht von Adam bis Moses, sogar die nicht Kraft so gesündigt haben aus Adam. Haben wir ein Aufbild von dem, der du kommen soll. Aber mit Gott seine Genug, der er uns schenkt, ist dort nicht so aus mit Adam seine Sinn. Wenn durch einem seine Sinn, der dort über viele kommt, dann wird Gott seine Genug so viel grater, dass durch einen Mensch, Jesus Christus, durch Gott seine Genug Vergebung zu haben ist. Und mit der Guf ist dort nicht so aus mit dort, was durch dem kommt, der du sündigt. Weil es nur eine Sinn, nur eine Seed han kommt durch die eine Sinn, dort gerecht, dort du verdammt. Aber nur andere Seed han bringt die frie Genug der Rechtfertigung für viele Sünden. Durch Adam seine eine Sinn herrscht dort über allem. Aber der sich Gott seine große Genug und Gerechtigkeit schenken luten, sollen am Leben durch Jesus Christus herrschen. Ich finde die Geschichte so interessant. Ich finde dort so großartig, dort wir in das Leben leben können, gepflegt von schlechten Dingen. Aber durch Hoffnung. Ich persönlich, ich will mich lehren, die Video von dieser Geschichte zu checken und dann nicht versinken an Trüer. Ich will in das neue Leben checken und mich freuen, dass Gott uns nicht hat zurückgelassen. Die Geschichte wird so traurig sein, wenn wir bloß wissen, dass Leute für 3 Sekunden, wo wir hier saßen in Ruhe, wenn wir bloß wissen, dass Adam heute gesündigt und dass wir leben nicht bloß noch, bis wir sterben, dann wir von Gott für ewig getrennt, dann wird das eine so traurige Geschichte. Nu sehen wir die Welt an und dann soll dort Mut merken. Ich persönlich sehe du bei nicht dort zu lehren. Möchten wir uns Adam sein Beispiel nehmen und eine Entscheidung merken, zu der Gute sieht. Unsere nächste Bundgeschichte, die fangen wir hier. Also, zum ein klein bisschen der Länge denken, fehlt uns da nicht zu checken. Adam und Eva, ein Golden Garten, mit einer Wohl. Auf Spanisch nehmen wir dort Libre Albedrío. Das ist diese Entscheidung, die du und ich kann, als wir wollen an Gott glauben oder nicht. Und dann mit dem Folgen leben von, was Gott gesagt hat. Dort haben wir verstehen und dort nehme ich mal an, glauben wir alle. Wir haben dort ganz klar, dort wie als Mensch eine Entscheidung. Wir wollten dort die Folge von dieser ersten Entscheidung im Garten Eden wir nicht fällen. Die haben wir sein und die haben uns becheckt, euer selber angerührt, weil die Krankheit und letztendlich sterben. Das Schlimmste davon ist diese Trennung von Gott. Im Garten Eden ging Adam und Eva mit Gott der Länge groß und die spazieren und ich stelle mir mal so vor, die haben einen Mangobaum gesehen und einen Mango aufgeschaut und aufgebeten und sagen, wow Gott, du bist wirklich gut, wenn der Mango ist so viel gemerkt. Und die haben nicht so eine Strähne und man getan, man so drin. Einmal, weil sie vor sich spaziert haben, dann haben Adam und Eva sich versündigt und stellt sich mal vor, wem sind die Kleider nochmal einmal gleich? Okay, so stellt sich mal vor, ihr Dreck hat dort nur nicht. So haben wir dort. Aber weißt du, dann kommt Sinn. Und dann wird das erste Mal, was der Mensch hat gesagt, ein Tier angebracht worden. Gott nimmt ein Tier, mögt das tot und das Blut stritzt. Und dann Blätter von dem Tier, um die Menschen Erde schon zu bedeuten. Und dann wird traurig, so traurig als es werden kann. Dann nur dem, dass im Garten rührt wird, dann wird die Welt so 2 aus 2 werden kann. Die Sinnung so busig eben haben, dass in 1500 Jahren trug Gott eine Entscheidung und sagt nicht nur. Wir fingen dort Adam als das Bild von verdorben, was wir mit geerben haben. Und wenn du die einzige Mal fragst, wo kommt dort alle her, was hier bin ist, was ich sage, was nicht soll passieren, das ist endlich in der Tür.
Aber nur Römer Kapitel 5 ist dort so eine große Hoffnungsbotschaft an das Saljet. Bloß wenn du dort weißt, dass dein Körper, dein Fleisch verlangt nur Singen, es soll Evidenz dort an Christus als Radung zu kriegen, wenn dort so gehen soll. An Christus habe ich das Versprechen auf euer Leben. Wenn wir Noah anchecken, dann habe ich durch das erste Mal, wo ein Radar aus dort hergestellt wird. So an Adam fingen wir bloß die Herencia del Pecado und mit Jesus sei wie der Aufschaff von euer Leben. Dann, wenn wir mit Noah sein Geschichte anfangen, dann fingen wir das erste Mal eine Radungsgeschichte aus dort. Ich weiß, Radung ist vielleicht ein bisschen ein Wort, das wir zu alles brauchen, aber Radung meint eigentlich bloß apart gesagt worden von alles, was durch Schlechtes passiert. Also zum Beispiel, wenn ein Accident hat, und du rückgerat worden ist, dann meint so viel, dass erst wenn was so Schlimmes passiert, aber das ist nicht passiert. Dort wurde ich taubfußen Radung. So, ich will nicht merken, in 1. Mose, Kapitel 6, 7, 8, 9 zu lesen, das kommende Werk. Und dann aber noch du 1. Petrus, Kapitel 3. So, 1. Petrus Kapitel 3, der hier mit der Geschichte mit bei. Und uns wird dort ein Teil helfen, wenn wir zunächst sind nach Schule, die Kapitel gelesen werden. So, das ja so von ungefähr ein Kapitel danach, das ist nicht so schwer zu lesen, nicht? So, dann fangen wir mit 1. Mose 6, 7, 8, 9, und dann noch 1. Petrus Kapitel 3. Und dann werden wir uns die Geschichte bechecken von, okay, wo sieht uns die Geschichte mit dem Noah und was passiert alles, wenn man Gott struft und zur selben Zeit eine Radung schenken wird. Ich persönlich bin so dankbar, dass Gott nicht bloß die Menschen geraten, er hat auch die Tiere geraten. Stell dir mal vor, wo der Himmel würde lupen, wenn du keine Vögel fliegen, oder der Hof, wenn du keine Eimse wird. Du hast eine ganze Varietät von Dingen, wo du mit Radung mitgekommen sind, aber das ist eine Geschichte, eine Geschichte. Wir noch zu beten. Vor dem Himmel, wenn wir uns von dir die Geschichte von Adam bechecken, indem wir unseren Herrn Jesus Christus am Licht von unserem Herrn Jesus bechecken, dann sind wir so dankbar. Dankeschön, Gott, dass du uns nicht in Sinn verkommen hast. Dankeschön, dass Jesus gekommen ist und den Trouble gefixt hat, was der Adam auf der Welt herrschen hat. Wir sehen so viele zweite Sachen und wir wollen uns darüber lernen und annehmen. Wir wollen einmal wahre Hoffnung sein. Ganz besonders beten wir, dass wir uns was Verlangen schenken, das Leben, was Jesus uns bringt, wieder zu geben. Uns fehlt dort an den Heiligen Geist, an den Drief, an den Mut und an die Kraft, dass wir wollen Beruf sein mit dem, was Jesus getan hat. Möchtest du durch uns als Versammlung immer weiter zum Licht schienen und möchtest du durch uns zum dein Werk beschenken, hier im Pottes, möchtest du verherrlicht werden. Das beten wir in Jesus' Namen. Amen.